Interesse und Desinteresse sagen Ich würde es meinen ernsten Feind nicht wünschen. Ich liebe die Berge. Ich bandere gerne. Ich liebe Eiscreme. Ich liebe Eiscreme. Ich interessiere mich für Geschichte. Ich mag Tiere. Martin ist Theaterfan. Machst du dir etwas aus Fußball? Ich bin ein großer Fan italienischer Filme. Ich bin ein großer Fan italienischer Filme. Simon ist begeisterter Golfer. Simon ist begeisterter Golfer. Ich bin verrückt nach allem, was Skottisch ist. Ich habe eine Schwäche für Julia. Ich habe eine Schwäche für Julia. Ich mache mir eigentlich nichts aus Sport. Ich mache mir eigentlich nichts aus Sport. Ich mache keine Tollshows. Ich hasse Elektromusik. Ich hasse Elektromusik. Ich kann Elektromusik nicht ausstehen. Ich kann Elektromusik nicht ausstehen. Ich kann Leute, die sich nicht entscheiden können, nicht ausstehen. Ich kann Leute, die sich nicht entscheiden können, nicht ausstehen. Gartenarbeit ist einfach nicht mein Ding. Ich halte nicht viel von diesem Autor. Für solche Leute ist mir meine Zeit zu schade. Für solche Leute ist mir meine Zeit zu schade. Mir ist es gleich. Mir ist es gleich. Mir ist es einerlei. Das ist mir schnursegal. Das ist mir schnursegal. Ich richte mich ganz nach dich. Ich richte mich nach dich. Wenn du das? Wenn du das? Du, was du willst. Du, was du willst. Mach, was du willst. Mach, was du willst. Es ist mir scheißegal. Das ist mir scheißegal. Das ist mir scheißegal. Das ist mir scheißegal.